Nene, sei nicht frech, ab ins Bett. Es ist gemein. Nur Killerboy-Rats wissen, Schule nervt, wir sind cool. Wenn du auf dein Zimmer musst und dich packt der Post, dann sing ne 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 ne. Das jetzt sofort an! Bitte, Henry! Bitte zieh es an! Auf keinen Fall! Nie im Leben! Henry, jetzt mach kein Theater und zieh es endlich an! Nein! Du solltest mal sehen, wie du aussiehst. Ah! Hilfe! Ich ersticke! Ich krieg keine Luft mehr! Oh, der Boden ist doch schmutzig! Steh wieder auf, du Bengel! Das wird bestimmt der schönste Tag in meinem ganzen Leben! Ja! Sind Hochzeiten für alle verboten. Nein, Mieze, das ist... ich meine... Ja, Mieze. Brave Mieze. Dieser abscheulicher Menschenroboter! Hey, ich will noch das Ende sehen! Tja, Pech gehabt! Was ist das? Hast du das gemacht, Henry? Nein. Heißt es, ich kann nicht zur Hochzeit gehen? Nein, das heißt es nicht! Aber jetzt habe ich nichts zum Anziehen! Oh doch, das hast du! Der Laden hatte noch etwas in deiner Größe da. In Rosa? Heute ist der große Tag. Zita ist meine allerliebste Lieblingscousine. Wie kann man die zickige Zita heiraten? Ich würd's nicht mal für 1 Million Euro machen. Matsch! Komm mir ja nicht zu nahe. Oh. Au! Hör auf! Au! Zwerg. Sei nicht so gemein, Henry. Henry, geh sofort rauf und zieh dich an. Ich komme nicht mit. Hochzeiten sind blöd. Henry? Wir werden zu spät kommen. Wir werden zu spät kommen. Wir werden zu spät kommen. Gut. Oh. Jungs. Oh. Hoppla.
Das war ja keine Absicht. Beeilt euch, wir müssen reingehen. Keine Sorge, Peter, das geht schon. Wie siehst du denn aus? Du bist ganz schmutzig. Fass mich ja nicht an, verstanden? Pass gut auf, du Bengel. Das ist der schönste Tag in Zitas Leben. Und wenn du ihr den versaust, werde ich sehr, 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 sehr böse. Also, was wirst du heute sein? Sehr, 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 sehr brav. Der schönste Tag im Leben. Der schönste Tag im Leben. Ist sie nicht bezaubert? Liebe Gemeinde, wir haben uns heute hier eingefunden, um der Vermählung von Zita Zenobia und Paul Peregrinus... Peregrinus? Versteh, du Rotzlöffel. Und ich lieb dich. Ja, ich lieb dich. Ich lieb dich. Denn ich lieb dich. Ach, ich lieb. Den zweiten Ring, du Mistkröte. Wo ist er? Er hat ihn. Nein, hab ich nicht. Okay, hier. Ich leih dir inzwischen den. Oh, vielen Dank, Henry. Schlimmer kann's ja kaum noch werden. Verehrte Damen und Herren, liebe Familie, Freunde, ehrenwerte Gäste, Zeit für die Hochzeitsreden. Oh, bravo! Doch, es kann noch schlimmer werden. Aber davor möchte ich ein paar Worte über meine reizende, wunderbare Angetraute zum Besten geben. Ich mach mich aus dem Staub. Liebe Hochzeitsgäste, und da war's um mich geschehen. Wie auch immer und wie das Schicksal so spielt, haben wir uns wieder gesehen. Und ein herzerfrischendes Lachen. Wow, das sieht ja oberlecker aus. Komm, Henry, probier mal ein Stück. Aber nur ganz, ganz wenig. Lecker, schmeckt toll. Nur noch ein kleines Stück, merkt doch kein Mensch. Auf die Folter spannen und die Hochzeitstorte anschneiden. Hä? Schmeckt super. Meine Torte! Na warte, wenn ich dich in die Finger bekomme, du kleine Mistkröte! Bleib stehen! Nein! Das ist nicht der schönste Tag meines Lebens.
mich in Grund und Boden wegen dir. Das ist mit Sicherheit die letzte Hochzeit gewesen, auf die ich dich jemals mitgenommen habe. Ehrlich? Ich glaube, dann ist das der schönste Tag meines Lebens. Ja! Yeah!